Ja, hallihallo und herzlich willkommen zurück zu der nächsten Folge Minecraft. Wir sind, ja, im Häusli. Wir haben momentan einen Anblick und da läuft irgendein Skelett auf meinem Hof rum. Wie bist du auf meinen Hof gekommen? Hallo? Wie bist du auf meinen Hof gekommen? Habe ich die Türen offen lassen? Habe ich irgendwo die Tür offen lassen? Ich muss schon mal güchseln. Oder ist der da gespawnt? Ich glaube, der ist da gespawnt. Hoi Jägerli! Ich würde sagen, wir gehen jetzt zuerst mal ein Nickerchen machen. Also mal schnell den Abend überstehen und am nächsten Tag schauen wir mal, was wir so vorhaben. Let's go. Gute Nacht. Ich habe einfach einen Film in meinem Bauch drin. Oh mein Gott. So lässt sich sicher gut schlafen. Okay. Ja. Dann würde ich nämlich mal sagen, ich kann noch ganz kurz schnell ein paar Änderungen machen an der Zuckerrohrfarm. Ich habe nämlich schon beim letzten Mal erwähnt, dass mich irgendetwas stört. Und zwar, dass da momentan wie so eine offene Schlucht rundherum ist. Und das würde ich eigentlich gerne ein bisschen ausbessern, damit das dementsprechend gut aussehen würde. Also so, wie ich das gerne würde haben. Und zwar tun wir die ganze Zugschiene nochmal eins gegen innen verlegen und da tun wir dann nochmal mit Holz ausfüllen. Das Problem mit der Sache ist, ich muss jetzt genau schauen, wo das Wasser ist, weil wir haben ja dann das Problem mit dem Anschieben von dieser Lore. Ich versuche die jetzt mal einfach anhalten, weil irgendwie bringen wir es schon an. Irgendwie bringen wir das schon an. Ui, die fährt zügig. Komm, zack, okay. Nochmal eine Runde und zack. Okay, nochmal eine Runde, okay. Und zack. Das braucht, glaube ich, noch ein paar Mal. Ich könnte eigentlich auch einfach die Schienen abbauen, dann würde es wahrscheinlich leichter gehen. Aber ich finde es gerade witzig. Ah, Mann! Come on! Ich muss das wirklich, glaube ich, abbauen. Ich glaube, das geht zu lang, sonst so. So. Zack, okay, jetzt haben wir es. Und zwar schauen wir jetzt eigentlich, dass wir die Reihe da, die äußerste, die tun wir komplett einmal wegnehmen und tun wir einfach die Schiene nochmal eins gegen innen versetzen. Und plus minus sollte das eigentlich. Nein! Oh mein Gott! Ah, Mann! Müssen wir schnell so zumachen, hä? Das war ein bisschen dumm gewesen. Jetzt muss ich eben schauen, wie ich das am besten mache, weil eigentlich sollte. Einfach, dass ich es richtig mache, nicht, dass ich es wieder verfehle. Jetzt haben wir eben das Problem, dass wir da oben alles Wasser haben. Wenn ich die Linie da wegnehme, das heisst, wir müssen da oben dran dann schauen, dass wir alles zumachen, aber dann klappt es, glaube ich, nicht mehr mit dem Wasser. Sehe ich das falsch oder richtig? Klappt denn das noch mit dem Wasser? Weil ich wollte eigentlich, dass die Zugschiene jetzt da durchfährt, also da drunter. Jetzt ist sie ja da durchgefahren, jetzt wollte ich, dass sie da drunter fährt. Für das muss ich aber. Warte jetzt. Hä, wo ist mein Redstone hin? Habe ich den kaputt gemacht? Ich glaube, ich habe den aus Versehen kaputt gemacht. Das heisst, wir müssen nochmal schon Redstone holen. Oh, Jägerli. Ui, ich muss mir genau überlegen, wie wir das machen wollen, dass es auch wirklich noch funktioniert. Oh, das wird wieder anstrengend. Da muss ich meine Hirnzellen wieder aktivieren, wieder gut überlegen. Und dann sollte man das vielleicht irgendwie schon bekommen. Also ich hoffe und denke, dass wir das irgendwie auch bekommen. Jetzt muss ich einfach schauen, eben das Wasser ist oben dran. Das Wasser muss ja eigentlich jedes Zuckerrohr berühren. Was bedeutet, dass wir. Das bringen wir schon an. Das bringen wir schon an. Ich muss dann nachher einfach schauen, dass ich da die Hölzer nochmal oben baue, weil jetzt tun wir ja das da an. Das heisst, da können wir jetzt eigentlich dann wieder. Da können wir ja eigentlich jetzt wieder das Holz an tun und eine Schiene, aber die Schiene muss in die Kurve rein. Das heisst, da würde jetzt eigentlich nochmal ein Redstone ankommen, genau. Sonst schon einen Redstone-Block machen. Dass wir da noch schon nochmal einen Redstone-Block machen. Weil irgendwie ist der andere verschwunden. So. Und dann müssen wir jetzt eigentlich das alles nochmal schon eins gegen hinten setzen und dann sollte das funktionieren. Das heisst, jetzt würde eigentlich. Genau, da machen wir den zu. Dann müsste ich da nochmal eine Stelle wegnehmen und da müsste das Redstone an. So. Jetzt ist da nochmal Sand runtergekommen. Nicht gut, nicht gut. So, dann müssen wir das halt schon mit Holz ausfüllen. Ah, das wird mühsam. Das wird so mühsam und anstrengend, das jetzt richtig anzubekommen. Genau, dann würde jetzt eigentlich da eine Goldschiene ankommen. Und da dann nochmal so ein Dings. Da könnte man schauen, dass wir dann nochmal eine Goldschiene tun. Die Frage ist jetzt einfach, wie mache ich das mit dem da oben? Weil sobald ich das aufmache, wird Wasser runterkommen und ich muss dann direkt Zanken ansetzen. Und dann gehen aber direkt meine Schienen wieder kaputt. Also ich probiere es mal recht zügig. Nein! Jetzt habe ich das aus da hinten angesetzt, aber das muss. Jetzt ist aber die Schiene weg. Ah, Mann. Das wird jetzt ein bisschen mühsam. Das wird jetzt ein bisschen mühsam. Warte, wir müssen da nochmal schon Holz an tun. Das wird jetzt ein bisschen mühsam. Wie löse ich das jetzt am besten? Am besten wäre eigentlich, das Wasser da hinten abzudrängen, aber Ich muss die Schiene irgendwie vor dem Wasser schützen, damit die funktionieren. Und ich muss die Schiene haben, um den Sand drauflegen. Ich hätte es vorher so machen. Jetzt habe ich den Mais. Jetzt habe ich den Mais. Und da müssen wir es gleich nochmal machen. Jetzt müssen wir genau darauf achten, wie ich es genau machen bin. Aber wenn ich das abbaue, müsste ich eigentlich direkt den Sand noch tun. Das Problem ist, das Wasser ist einfach viel zu schnell. Das Einzige, was ich probieren kann, ist, dass ich die hier hinten hin tue. Nein, da will die goldige. Da hin tue. Dann den Sandblock da hin. Aber jetzt muss ich irgendwie den Block dann dort hinten noch können abbauen. Da kommt jetzt eigentlich auch nochmal ein Ding so, hä? Ein Sandblock. Wieso habe ich keinen Sandblock mehr? Sind die runtergefallen? Da kommt ich nochmal einen Sandblock runter. Oh ne, hä? Der ist verschwunden, das heisst, wir müssen noch mal ganz kurz den Sand holen. Oh Jägeli! Oh Jägeli! Aber dafür, die Arbeit lohnt sich. Es lohnt sich. Nachher tun wir dann noch schnell Felder machen. Dass wir noch ein Kühe füttern und dann tun wir uns noch ganz kurz schauen, dass wir die Bibliothek ein bisschen erweitern. Aber wir bringen das an. Wir bringen das an. Wir haben, glaube ich, fast kein Essen mehr. Ist das Letzte. Wir nachher schnell schauen, ob wir noch Essen haben irgendwo. Und sonst haben wir da auf dem Feld. Auf dem Feld haben wir dann sonst genug. Können wir ja von da dann ein bisschen schnappen. So, Holz habe ich eigentlich nur so wenig mitgenommen. Nein, da haben wir noch genug. Okay. Jetzt müsste ich den hier abbauen. Und da müsste jetzt Sand hin. Okay. Jetzt muss ich einfach das da hinten. Den müsste ich eigentlich weg, den Block, hä? Sonst klappt das nicht mit dem Wasser. Ah Mann, warte jetzt mal schnell. Ich muss da mal schnell rauf. Zum einfach mal schnell reingüchseln. Genau, jetzt haben wir nämlich das Problem, dass das Wasser abgedrängt wird. Das ist jetzt das Problem. Und da fehlt Zuckerrohr, das heisst, wir müssen sowieso nochmal die Scheibe wegnehmen. Okay. Das hätten wir eigentlich können auch von Anfang an machen können. Jetzt muss ich dann nachher nochmal Scheiben machen. Oder schnell holen. Upp, upp. Machen wir die auch noch kaputt, dass ich da wirklich zwischen reinkomme. So, jetzt müssen wir da nochmal Zuckerrohr dann hin tun. Da haben wir nämlich gerade zwei. Genau. Die können wir jetzt nicht, weil da Wasser hat. Das Problem ist, die können wir jetzt wegnehmen. Der ist okay. Aber wenn ich den wegnehme, dann kommt, glaub ich, das Wasser wieder da unten durch. Das heisst, wir haben das Problem wegen der Breite, dann wegen dem Wasser. Aber ich muss den da haben, sonst kann ich mit der Schiene nicht unten durchfahren. Ich habe einfach nicht genug überlegt. Warte jetzt, aber wenn ich den da hin tue, dann ist der, glaub ich, voll im Weg, oder? So würde es ja wieder klappen. Aber dann ist das wieder zu da. Und wir wollen ja eigentlich da rundherum fahren. Jetzt probiere ich mal den weg. Genau, wenn ich den und den wegnehme, dann kommt da ja wieder Wasser runter. Da nicht. Okay. Wie lösen wir das? Wie lösen wir das Problem? Ich habe eine Idee. Das kann wirklich funktionieren, die Idee, die ich gerade habe. Oh mein Gott, die Idee kann wirklich funktionieren. Und zwar, wir haben ja halbe Steinplatte. Wir könnten ja schauen, dass wir eine halbe Steinplatte dort unten anlegen und dann sollte das Wasser trotzdem über die halbe Steinplatte drüber gehen. Also jetzt einfach von der Logik her, ob denn das wirklich so ist, ist die andere Frage. Aber ich probiere es mal aus. Wir probieren es mal. Probieren geht überstudieren. Dann hätten wir nämlich die Lösung für alle Seiten, dann müssen wir die einfach mit halben Steinplatten füllen. Wenn das Wasser wirklich drüber geht. Das ist aber jetzt die Frage von der Frage. So. Das ist jetzt wirklich die Frage von der Frage. So. Und jetzt müsste ich eigentlich schauen, dass ich da eine Steinplatte so da hin tue. Und jetzt mal schauen, ob dann das Wasser noch drüber geht. Nein, was? Warte mal schnell. Ich habe keinen Kübel da, hä? Dass wir da nochmal Wasser drauflegen. Ich muss noch einen Kübel holen. Hui, jetzt muss ich die ganze Sachen holen. Jetzt habe ich gehofft, wir können das einfach schnell machen irgendwie. Kübel habe ich nicht da drin, hä? Probieren wir mal, Wasser noch da drauflegen. Es könnte funktionieren. Aber ich glaube, da muss ich sowieso schauen, dass ich kann die oben, dass wir halbe Holzblöcke, halbe Blöcke machen, wenn das überhaupt existiert. Wenn das überhaupt existiert, wenn wir so halbe Blöcke machen, weil man sieht ja das, glaubst du, von unten, dass dann dort Stein ist und ich wollte sie eigentlich aus Holz machen. Aber ich meine, lieber so, dafür sieht es nachher schmackhaft aus. So. Ich glaube, ich mache da schnell irgendeine Art Treppe, dass wir da leichter schnell raufkommen. Ah, jetzt hätte ich gerade noch ein Glas mitnehmen. Knuddeln. Ah, nein. So, warte, wenn wir das jetzt. Ja, okay. So funktioniert's, oder? Und man sieht es jetzt nicht so, weil nachher baue ich da ja nochmal zu und es fährt da unten durch, also man könnte es jetzt wirklich aus Stein lassen. Und geht kaputt. Wieso gehen die kaputt? Beim letzten Mal hat es so schön funktioniert. Jetzt muss ich wirklich so viel Redstone nochmal benutzen. Jetzt muss ich schon schauen, wie ich das muss machen. Jetzt muss ich noch schnell güchseln, wie ich das muss machen. Ich muss, glaube ich, nochmal auch da einen oben rein, um das zu können machen. He? Also ich würde mal sagen, wir müssen eh schlafen, dann hole ich nochmal da ganz kurz schnell Glas und dann tun wir das auf der anderen Seite noch schnell machen. Ich glaube, das ist eine gute Lösung. So, haben wir da noch irgendetwas zu essen? Essen, essen. Nein, wir haben kein Essen mehr, das wir gerade so haben. He? Dann tun wir noch schnell ein paar Herdöpfel da rein. Voilà. Dann gehen wir zuerst schlafen. Gute Nacht. Ah. Ah, supi dupi. So, dann sind wir wieder fit. Ich würde sagen, ich nehme direkt mal wieder das Glas mit. Ich hoffe, wir haben noch genug. Ja, 44 lange locker. Und dann tun wir das jetzt mal schnell ausbessern. Ich habe eigentlich nicht gedacht, dass ich so lange dran habe. Ich denke, es geht viel leichter. Aber wie es aussieht, habe ich mir das leichter vorgestellt. Als ich, ja, ich habe es mir wirklich leichter vorgestellt, zum Machen. Aber wie es aussieht, muss ich jetzt da einen auch noch schnell da oben rein jetzt. He? So, dann müssen wir da nochmal die Scheibe wegnehmen. Machen wir schnell so. Jetzt muss ich da hinten aufmachen, sehe ich das richtig? Genau. Jetzt muss ich einfach den Block schön können platzieren. So? Ist das richtig so? Ich glaube schon. Ich glaube schon. Zack. Und da wieder Zuckerrohr ran. Oh, komm, zack. Okay, mal schon schauen. Passt, okay. Und da müssen wir jetzt mal einen Redstone rein tun. Let's go. So funktioniert das gut, so funktioniert das gut. Ich glaube, da müssen wir nochmal. Ah, da ist er ja. Okay. Okay. Ich habe ihn doch aufgenommen. Ja, moin. Ja, moin. So, dann müssen wir da abbauen. Jetzt hoffe ich, dass uns nicht da wieder Wasser entgegenkommt. Nein, weil wir da jetzt schon so schön zugemacht haben mit dem Stein. Wenn wir schauen, dass wir auf jeder Seite so machen, dann haben wir die Probleme nicht. Jetzt müssten wir nämlich die Goldschiene da wegnehmen. Ah, Mann! Genau, jetzt haben wir das Problem wieder. Jetzt haben wir das Problem wieder. Ja, nein. Ich muss das von oben machen. Kann ich den Sand jetzt, egal ob ich den Sand da drauf lege, er wird wahrscheinlich durchgehen. He? Wie habe ich es jetzt da hinten gemacht? Ich habe, glaube, das Wasser komplett abgedrängt schnell. He? Ich glaube, dann machen wir das jetzt da schnell auch. Genau, das war das Problem gewesen. Okay. Nein. Dann müssen wir doch den da unten nochmal schnell wegnehmen. Gut, dann müssen wir da jetzt nämlich schnell mit Holz ausfüllen und da hinten genau dasselbe. Da hinten genau dasselbe nochmal. Ach, es ist kompliziert. So kompliziert. So. Genau, jetzt sollte jetzt da kein Wasser mehr runterkommen. Okay, nice. Dann würde jetzt da eigentlich eine Goldschiene ankommen. Da würde jetzt eine Goldschiene ankommen. So. Dann da wieder eine normale Schiene. Wo sind meine Schienen? Schienen, Schienen. Oh! Okay. Da. Ah, das ist, glaube ich, der Sensor oben dran gewesen, der mich gerade so verschreckt hat. He? Ich würde sagen, wir machen da jetzt. Wir haben noch mal eine Goldschiene, die wir könnten legen. Ich würde mal sagen, wir machen einfach da noch eine. Das sollte eigentlich schon klappen. So. Jetzt müssen wir das wieder hier oben richten. So. Jetzt können wir da ja wieder Sand legen. Zack, zack. Dann können wir das hier wegnehmen. Dann müssen wir da so eine halbe Stufe machen, damit das nicht durchläuft. Und da hinten genau dasselbe. Nein, da geht es jetzt so. Genau, und jetzt müssen wir nochmal einen Kübel voll Wasser da rein tun und dann sollte das klappen. Ach, Jägeli. So kompliziert. Aber es funktioniert. So, zack, zack. Nice. Und da können wir jetzt, glaube ich, wieder zumachen. He? Dann sind wir mit dieser Seite schon mal fertig. Sehe ich das richtig? So. Dann können wir die Konstruktion da wieder abbauen. Oh, so, und dann müssen wir das jetzt nur auf den anderen zwei Seiten machen. Dann haben wir das geschafft. Genau, und da unten durch sollte jetzt die Lore fahren. Das einzige Problem, das ich noch wird haben, und das mache ich mir jetzt schon ein bisschen Sorgen, ist, ich muss sie ja dann anstoßen, blöd gesagt. Dass ich dann beim Anstoßen wahrscheinlich ein bisschen Probleme habe. Also beim Angehen, damit sie dann wirklich rundherum fährt. Aber ich glaube, wir finden da schon eine Lösung. Ich glaube, wir finden da schon eine Lösung. So. Jetzt müssen wir das Gleiche nochmal da hinten machen. Bin ich im Blick, weil eigentlich können wir ja da oben rein, dann muss ich nicht extra nochmal mehr Scheiben kaputt machen. Das hätte ich auf der anderen Seite eigentlich gerade noch schnell so lassen. So. Genau, jetzt müssen wir. Ach, dass ich es richtig mache. Ich glaube, ich baue es schnell von unten weg. Wir müssen zuerst mal den Sand wegnehmen. Das Wasser kommt ja eh gerade wieder runter, genau. Dann müssen wir da hinten schnell mit Holz füllen. So. Das ist ja schon gegen innen versetzt. Und das da. Finde ich das richtig? Nein, das muss jetzt alles noch eins über. Das muss jetzt alles noch eins über. Aber wir haben das Wasser abgedrängt. Darum haben wir eigentlich Ruhe, um das zu machen. Jetzt müssen wir da einen auch noch schnell. So, come on. Zack, zack. Dann müssen wir mit D und D abbauen. Und der da kommt auch noch weg. Jetzt hoffe ich, dass da nicht auch noch Wasser kommt. Nein, okay. Jetzt muss der noch weg und der noch weg. Nice. Dann haben wir da wieder zwei Redstone. Leck, muss ich mich konzentrieren, dass das jetzt wirklich klappt. So, das Holz wollte ich aber wieder. Nice. Dann kommt der da nochmal eins gegen rein. So. Jetzt machen wir da noch eins und da noch eins. Einfach, dass wir alle verbraucht haben, dass es wirklich auch funktioniert. Nice, okay. Jetzt haben wir das mal erledigt. Jetzt kann ich da wieder den Sand draufsetzen. Zack, zack. Hey, was machst du da oben? So ein Löli. Plag mich nicht noch mehr, ich bin da schon ein bisschen. Hallo? Ich komme jetzt nicht den doofen Weg ihm. Jetzt komme ich nicht den doofen Weg ihm. Das ist so ein Plagengeist, wirklich. Vereis bitte. Komm. Komm. Danke. So. Jetzt können wir die Sache wieder ab. Ah, jetzt hätte ich sowieso noch gerade ein Wasser mitnehmen. Hätte ich sowieso gerade noch Wasser mitnehmen. Wenn wir da das abbauen, dann müssen wir da so eine Steinplatte hin tun und das abbauen. Genau. Jetzt müssen wir da noch Wasser reinsetzen und dann haben wir die Seite schon mal fertig. Ich verstehe dem sein Prinzip jetzt gerade nicht, warum er mit den Lavas auf meine Stege muss aufstehen. Ganz ehrlich. Einfach nur provozieren. Willst du kein Abo kaufen? Kauf Abo. Sonst lassen wir dich nicht rauf. So. Nice. Und jetzt da wieder Zuckerrohr. Zack, zack. Hey, das ist so ein Plagengeist. Weißt du was? Mit dem hättest du jetzt nicht gerechnet, hä? Mit dem hättest du jetzt nicht gerechnet. Da abfahren. So. Dann haben wir diese Seite eigentlich fertig. Jetzt müssen wir das nur noch auf der anderen Seite machen. Da muss ich jetzt noch schnell mit Glas ausfüllen. So. Zuckerrohr stimmt alles, das stimmt alles. Ich glaube, wir sind so weit, haben wir alles richtig. Jetzt fehlt eigentlich nur noch diese Seite. He? Können wir das gerade von da aus machen? Das sollte ja eigentlich schon gehen. Aber innen muss ich, glaube, sowieso noch schauen, weil ich muss ja da noch drauf nochmal Wasser legen. So. Also innen muss ich sowieso nochmal. Ja, das stimmt, mein Rädchen. So. Ich muss einmal rein. Das heisst, wir bauen jetzt da nochmal schnell Stege. So. Hure Materialverschwendung, aber. Oh, falscher Knopf. Mega Materialverschwendung, aber dafür sieht es nachher wenigstens dementsprechend gut aus. Jetzt können wir das hier abbauen. Das hier abbauen, genau. Den können wir noch schon abbauen. Und jetzt müssen wir da nochmal Wasser haben. Nice, okay. Ah, Mann! Ah, Mann! Ich darf nie im Parkour laufen, sonst bin ich total am Füdli. Und nachher müssen wir unbedingt schon etwas essen, um unser Herz wieder auffüllen. So! Nice! Wir haben das Problem geregelt. So. Jetzt kommt da wieder Zuckerrohr an. Zack, zack. Und jetzt funktioniert das wieder. Jetzt können wir, glaube ich, so zumachen. Ich glaube, wir haben es jetzt überall richtig gemacht. Ah, wir haben dort einen offen lassen. Weil da müssten wir ja eigentlich noch Holz rein tun. Zack und zack. So. Ich hoffe, ich habe das bei der anderen Seite richtig gemacht. Und bei der anderen Seite wäre es jetzt nicht so tragisch, weil ich sehe mir ja nicht von unserem Fenster da hinten aus. Die sieht man ja nur von der anderen Seite. Aber ich glaube, ich habe es auch da nicht zugemacht, gell? Nein, ich habe es auch da nicht zugemacht. Wir müssen nochmal schnell dort rein. Wir müssen nochmal schnell und wupp. So, ich glaube, ich baue mir die Treppen aber da hinten an. Falsch. Meine Maus spinnt gerade irgendwie. Der ist sich gerade voll Alkohol am Zischen. So. Jetzt müssen wir da nochmal schnell rein, weil ich wollte schon richtig machen. So. Jetzt müssen wir da schnell nochmal auch alles mit Holz noch zumachen. So. Nice, okay. Dann ist jetzt die Konstruktion eigentlich schon wieder fertig und jetzt sollten wir es eigentlich so bekommen, dass unsere Zuckerrohrfarm wirklich auch gut aussieht. So. Bauen wir zuerst mal die Treppen hier ab. So. Und jetzt können wir eigentlich nämlich da wieder zumachen. He? Ich mache jetzt noch nicht alles zu, weil wir müssen die Loren noch reinsetzen. Und jetzt fährt das eigentlich sowieso da zwischendurch. Und ich glaube, das wird besser aussehen. Ich glaube, das wird besser aussehen. Und wenn nicht, dann ist die ganze Mühe schon fast umsonst gewesen. Was ziemlich mühsam wäre. Aber wisst ihr was? Wir müssen ganz kurz schnell ein Nickerchen machen. Ich kann nicht mal mehr rennen. Wir sind am Verhungern. Nein! Ah, das hat jetzt alles länger gedauert als erwartet. He. Es hat alles so viel länger gedauert als erwartet. Aber wenn wir das jetzt von da oben anschauen, sieht das, glaube ich, schon mal besser aus. Also nur schon von dieser Seite, es sieht einfach viel besser aus, wenn sie nachher da vorne so. Da hat es vorne offen, hinten offen, aber es sieht einfach viel besser aus, weil es nicht da so offen ist. Also ich glaube, das, was wir machen, sieht gut aus. Es sieht einfach gut aus. So. Jetzt essen wir ganz kurz schon mal etwas. Dann würde ich sagen, dann gehen wir ganz kurz schnell schläfeln. Und dann beenden wir den wilden Ritt von dieser Zuckerrohrfarm. So, gute Nacht. Oh. So, guten Morgen, guten Morgen. Nachdem wir jetzt Tag haben, würde ich aber mal sagen, der Rest hat der Zuckerrohrfarm. Das machen wir in der nächsten Folge. Ich danke vielmals fürs Einschalten. Ich hoffe, es hat Spass gemacht. Wenn ja, lasst doch ein Abo und ein Like da. Ein Kommentar. Wenn ihr Langeweile habt, könnt ihr mir erzählen, was ich als nächstes mache. Ich würde sagen, bis in der nächsten Folge. Danke vielmals und ciao.